السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute wird es um die Gefährten von Badr gehen, und zwar um Muaz bin Haris. Hazrat Muaz gehörte dem Ansari-Stamm Khazraj und da dem Stamm Banu Malik bin Najjar an. Der Vater von Hazrat Muaz hieß Haris bin Rafa. Seine Mutter hieß Afra binte Ubaid. Hazrat Muawwiz und Hazrat Auf waren seine Brüder. Alle drei Brüder waren Menschen, deren Namen nicht nur nach dem Vater benannt worden sind, sondern auch nach der Mutter. Sie wurden auch Banu Afra genannt. Hazrat Muaz und seine Brüder Hazrat Auf und Hazrat Muawwiz nahmen an der Schlacht von Badr teil. Hazrat Auf und Hazrat Muawwiz, beide wurden in der Schlacht von Badr getötet und starben den Märtyrertod. Aber Hazrat Muaz nahm auch an den späteren Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Gemäß einer Überlieferung war Hazrat Muaz bin Haris und Hazrat Rafi gehörten den frühen Gefährten an, die in Mekka an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glaubten. Und Hazrat Muaz zählt zu den 8 Gefährten, die bei dem Beit Aqba, bei dem ersten Beit von Aqba, den Treueeid dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schworen in Mekka. Ebenso nahm Hazrat Muaz bei dem zweiten Beit von Aqba teil. Hazrat Muammar bin Haris, als er aus Mekka auswandernd Medina erreichte, machte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn und Hazrat Muaz und Hazrat Haris zu Brüdern. Über die Tötung von Abu Jahl habe ich bereits letztes Jahr in einer Freitagsansprache gesprochen, aber auch hier möchte ich das anführen, weil das dazugehört und wichtig ist, denn Hazrat Muaz hat damit auch zu tun. Und das ist eine Überlieferung von Bukhari, die ich vortragen werde. Ich werde die ganze Überlieferung vorlesen, nicht nur die Zusammenfassung. Saleh bin Ibrahim überliefert von seinem Großvater Abdurrahman bin Auf, dass er ihm erzählte, ich stand bei der Schlacht von Badr in der Reihe und sah mich um und sah, dass 2 Ansari-Jungen da stehen, die jung sind. Ich wünschte mir, dass ich auch zu ihnen gehörte, die auch noch jung wären.
Einer nahm mich an der Hand und fragte: Onkel, kannst du Abu Jahl erkennen? Ich sagte: Ja, mein Neffe, was möchtest du denn machen? Er sagte: Mir wurde gesagt, dass Abu Jahl derjenige ist, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beleidigt. Und ich schwöre bei dem Wesen, der über mein Leben richtet, wenn ich ihn sehen werde, werde ich ihn nicht aus dem Auge lassen, solange nicht einer von uns getötet wurde, und zwar derjenige, dem das Schicksal den Tod vorhergesagt hat. Und der Onkel sagt: Ich bin sehr beeindruckt gewesen, sagt Hazrat Abdurrahman bin Auf, der Onkel dieses Jungen. Dann drückte der andere Neffe mich an der Hand und fragte: O Onkel, und stellte die gleiche Frage. Und es war nur wenig Zeit vergangen, dass ich Abu Jahl erkannte, dass er in der Nähe war. Und ich sagte: Schaut, da ist euer Freund, über den ihr gefragt habt. Als sie dies hörten, sprangen beide Jungen auf mit ihren Schwertern und gingen zu ihm und schlugen so auf ihn ein, dass er starb und dass er getötet wurde. Und sie kamen zurück zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und berichteten ihm. Und der heilige Prophet fragte: Wer hat ihn getötet? Beide sagten: Ich habe ihn getötet. Dann fragte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Habt ihr eure Schwerter schon getrocknet? Sie sagten: Nein, haben wir nicht. Der heilige Prophet sah die Schwerter und sagte: Ihr beide habt ihn getötet. Und dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Sein Vermögen wird Muaz bin Abu bin Jumr bekommen. Und beide hießen Muaz. Muaz bin Afra und Muaz bin Amr bin Jamu. Das ist eine Überlieferung von Sahih Bukhari. Hazrat Anas radhiyallahu anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bei der Schlacht von Badr sagte: Wer möchte sehen, was mit Abu Jahl geschehen ist? Hazrat Ibn Masud ging dahin und schaute, dass beide Söhne von Afra, Muaz und Muawwiz, mit den Schwertern ihn so sehr auf ihn geschlagen haben, dass er im Sterben lag. Und Hazrat Ibn Masud fragte ihn: Bist du Abu Jahl? Hazrat Ibn Masud sagt, er nahm ihn am Bart, Abu Jahl am Bart, und Abu Jahl sagte: Ist jemand größer als der, den du getötet hast? Oder er sagte: Gibt es einen größeren Menschen als den, dessen Volk ihn getötet hätte? Ahmad bin Yunus berichtet in seiner Überlieferung, dass Abdullah bin Masud ihm antwortete: Bist du Abu Jahl? Und das ist eine Überlieferung von Bukhari. Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib erklärt die Überlieferung von Bukhari. Er hat eine Erklärung zu Bukhari geschrieben und er schreibt: In einigen Überlieferungen heißt es, dass Afras Söhne Muawwaz und Muaz Abu Jahl getötet hätten. Und einige sagen, dass Abdullah bin Masud, als er im Sterben lag, dann ihn endgültig tötete. In Bukhari Kitab al-Mughazi wird davon berichtet. Alama ibn Hajar Asqalani hat davon berichtet, dass Muaz bin Amr und Muaz bin Afra, Muawwaz bin Afra ebenfalls ihn angegriffen hat. Bei der Schlacht von Badr, wer war bei der Tötung von Abu Jahl an der Tötung beteiligt? Das wird in mehreren Stellen erklärt. Ibn Hisham hat von Allama ibn Ishaq berichtet, dass Muaz bin Amr bin Jamu Abu Jahls Bein abriss und er fiel, und Ikrama bin Abu Jahl, der Sohn von Abu Jahl, griff ihn auch an und der Arm trennte sich von ihm. Muawwaz bin Afra griff Abu Jahl an, worauf er fiel, und Abdullah bin Masud kam daher, als er noch am Leben war, und tötete ihn endgültig, indem er seinen Kopf abriss. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn beauftragt, Abu Jahl zu suchen. Als nämlich er dann dahin ging, Abdullah bin Masud,
als er vom heiligen Propheten beauftragt wurde, Abu Jahl zu suchen, und da ging er dahin und tötete ihn endgültig. Und gemäß einer anderen Überlieferung haben die beiden Brüder Abu Jahl getötet. Und ebenso heißt es in anderen Überlieferungen. Imam Qurtubi sagt, dass dies nicht ganz richtig ist, dass die beiden Söhne von Afra ihn getötet hätten, Abu Jahl. Und einige Überlieferer hätten Muaz bin Jamu mit Muaz bin Afra verwechselt. Und er sagt, dass Muaz bin Jamu derjenige war, der ihn getötet hätte. Er sagt, Muaz bin Amr bin Jamu ist eigentlich derjenige gewesen, den die Leute verwechseln mit Muaz bin Afra, der den gleichen Vornamen trägt. Allama ibn al-Jawzi sagt, dass Muaz bin Jamu nicht ein Kind von Afra war und Muaz bin Afra derjenige ist, der Abu Jahl getötet hat. Vielleicht gab es auch einen Bruder und einen Onkel von Muaz bin Afra, der mit dabei war. Oder in der Überlieferung gibt es den Hinweis auf einen Sohn von Afra, und der Überlieferer hat vielleicht fälschlicherweise von 2 Söhnen gesprochen. Jedenfalls heißt es, dass Hazrat Anas bin Maliks Überlieferung wahr scheint, wo es heißt, dass Ibn Afra, der Sohn von Afra, also ein Sohn von Afra, Abu Jahl getötet hätte. Ibn Din sagt, dass die Wahrscheinlichkeit besteht, dass beide Muaz bin Amr bin Jamu und Muaz bin Afra Brüder von der Mutter aus gewesen sind oder die gleiche Muttermilch getrunken hätten. Allama Afradi hat Sahal und Suhail als die Söhne bezeichnet und sie synonym zu Muawwiz und Muaz verwendet. Jedenfalls gibt es diese verschiedenen Überlieferungen, dass 3 ihn getötet hätten, Abu Jahl, und einige sagen 2 hätten ihn getötet, und Muaz bin Haris ist da auch mit dabei. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, Sahibzada Mirza Bashir Ahmad Sahib hat über die Schlacht von Badr verschiedene Ausführungen gemacht und auch über den Tod von Abu Jahl geschrieben. Und darin heißt es, dass auf dem Schlachtfeld das Töten im Gange war und die Muslime waren in der Minderheit und die Ungläubigen hatten ein 3-fach größeres Heer mit vielen Waffen und sie gingen auf das Schlachtfeld, um den Islam und den Namen des Islams zu löschen. Und die armen Muslime waren in der Minderheit, sie hatten weniger Waffen, sie waren arm, sie waren mittellos, hatten, was Mittel angeht, kaum etwas den Mekkanern entgegenzusetzen, und es wäre eine Schlacht von einigen Minuten gewesen. Aber die Liebe zur Einheit Gottes und zum heiligen Propheten hatte sie zu Menschen gemacht, die zu den mächtigsten Menschen wurden, nämlich mit ihrem lebendigen Glauben. Das ist die größte Macht, die man haben kann. Und sie hatten eine einzigartige Kraft gewonnen. Sie waren auf dem Schlachtfeld, zeigten sie ein solches Maß an Dienst an den Glauben, das nicht wiederzufinden ist. Jeder Mensch war in dieser Sache beschäftigt und bereit, auf dem Wege Gottes sein Leben dahin zu geben. Hamza und Ali und Zubair hatten die Reihen der Feinde kaputt gemacht. Die Ansar waren dabei. Abdurrahman bin Auf überliefert, als die Schlacht begann, da sah ich links und rechts und sah, dass 2 junge Ansar neben mir stehen, und mein Herz blieb fast stehen, weil in solchen Schlachten rechts und links stark sein müssen, wenn man sich schützen will. Und es waren Kinder, die neben mir waren, sagt er von den Muslimen. Und nur derjenige kann gut kämpfen, dessen Flanken gesichert sind. Abdurrahman sagt, ich sah aber, dass Kinder neben mir waren. Und ich war versunken in diesen Gedanken, als einer von ihnen, von diesen Jungen, mich fragte, als ob er geheim halten will, was er sagt von dem anderen, dass der andere dies nicht erfährt, der andere Junge. Und sagte, oh Onkel, wo ist Abu Jahl, wo ist Abu Jahl, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Mekka Leid zufügte. Ich habe Gott versprochen, dass ich ihn töten werde oder selbst sterben werde in dem Versuch, ihn zu töten. Er sagt, der Onkel, dass ich
Abdurrahman bin Auf sagt, ich hatte ihm noch nicht geantwortet, als auch von der anderen Flanke der Bruder von ihm die gleiche Frage stellte. Und ich war beeindruckt von dem Mut dieser Jungen. Denn Abu Jahl war der Fürst des ganzen Heeres und er war umzingelt von Soldaten, die ihn beschützten. Und ich sagte mit meiner Hand, schaut, da ist Abu Jahl. Abdurrahman sagt, als ich dieses Handzeichen machte, liefen beide Kinder wie ein Adler, flogen sie dahin durch die Reihen der Feinde und auf einmal griffen sie ihn an. Und zwar mit einer Geschwindigkeit, dass Abu Jahl und seine Freunde nichts machen konnten. Und Abu Jahl sich ergeben musste. Ikrama bin Abu Jahl, sein Sohn, war auch mit ihm. Er konnte seinen Vater nicht retten, aber er griff Muaz von hinten an, sodass sein linker Arm hing. Muaz verfolgte Ikrama, aber er konnte fliehen. Er hatte einen Arm, der vor sich hinhing. Muaz nahm diesen Arm und trennte sich von diesem Arm und kämpfte weiter. Hazrat Khalifatul Masih Sani, der zweite Kalif, erzählt von diesem Ereignis und sagt, Abu Jahl, dessen Geburt gefeiert wurde mit wochenlangen Opfergaben von Kamelen und mit Trommeln wurde seine Geburt damals bekannt gegeben, als er geboren wurde in Mekka. Mit Trommeln gab man bekannt, dass der Sohn von einem Fürsten geboren wurde oder dass Abu Jahl geboren wurde. Und man feierte seine Geburt mit Trompeten und Trommeln und war glücklich, dass die ganze Atmosphäre von Mekka feierte. Und schreibt also Muslim weiter, bei der Schlacht von Badr, als er starb, waren es 15-jährige Ansari-Jungen, die ihn verletzten. Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagt, als nach dem Krieg die Menschen zurückgingen, war ich auf dem Schlachtfeld und schaute mich nach den Verletzten um. Er war auch aus Mekka, deswegen kannte Abu Jahl ihn gut. Und er sagt, ich war auf dem Schlachtfeld, als ich sah, dass Abu Jahl verwundet liegt und heult. Und als ich zu ihm kam, sprach er mich an und sagte, ich werde mich nicht retten können. Mein Schmerz ist sehr groß. Du bist auch ein Mekkaner. Ich wünsche mir, dass du mich tötest, damit mein Leid vorbeigeht. Aber du weißt, dass ich der Fürst von Arabien bin und es ist unsere Tradition, dass die Fürsten einen langen Hals haben. Und das ist ein Zeichen der Fürsten. Mein Wunsch ist, dass du meinen Hals lang machst und also dass mein Hals noch übrig bleibt und du mich tötest. Abdullah bin Mas'ud sagt, ich tat dies nicht, sondern verwundete ihn und sagte, auch dein letzter Wunsch wird nicht in Erfüllung gehen. Du wirst schaut, sagt das Muslim Maud, dass dies ein Tod voller Elend war. Jener, dessen Hals, dessen Nacken immer hoch hing, wurde getötet auf diese Weise, dass sein Nacken nicht übrig blieb und sein letzter Wunsch auch nicht in Erfüllung ging. Hazrat Rubai bint Muawwiz überliefert, mein Onkel Muaz bin Afra gab mir frische Datteln und sagte, geh zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab mir etwas Schmuck aus Bahrain. Der Fürst von Bahrain hatte es ihm zugeschickt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Rubai bint Muawwiz überliefert, mein Onkel Hazrat Muaz hatte ein Geschenk mir übergeben, um das dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu übergeben. Und der heilige Prophet gab mir Schmuck von einem Fürsten von Bahrain, den er von ihm bekommen hatte. Alama ibn Asir sagt, dass der Fürst von Bahrain und andere Könige dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Geschenke geschickt hatten, als der Islam sich am Ausbreiten war.
und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Briefe an die Könige geschrieben hatte und Geschenke geschickt hatte, und auch diese erwiderten die Briefe mit anderen Briefen und Geschenken. Hazrat Muaz bin Haris hatte 4-mal geheiratet, und es wird überliefert, Habiba bin Qais hatte einen Sohn von ihm, Ubaidullah, Haris bin Sabra, die ihm Haris und Auf und Salma, Abdullah und Ramla gebar. Die dritte Ehe, Abdullah bin Umair, gebar ihm Ibrahim und Aisha. Sabit, die vierte Frau, Ramla bin Haris, sie gebar ihm Sarah. Allama ibn Asir hat in seinem Buch Usadul Ghaba über den Tod von Hazrat Muaz geschrieben. Verschiedene Ausführungen hat er gemacht, und gemäß seiner Überlieferung heißt es, dass Hazrat Muaz bei der Schlacht von Badr verwundet wurde und in Medina aufgrund dieser Wunden starb. Gemäß einer anderen Überlieferung verstarb er in der Ära von Hazrat Usman und gemäß einer anderen Überlieferung in der Ära von Hazrat Ali. Und dass er in der Schlacht von Safin zwischen Hazrat Ali und Amir Muawiyah verstarb im Jahre 36 oder 37 nach der Hijra. Und Hazrat Muaz hatte von Hazrat Ali aus gekämpft. Über seinen Tod gibt es verschiedene Überlieferungen. Jedenfalls sieht man, dass er ein langes Leben hatte, wenn er auch so viele Kinder hatte und auch diese Ehen hatte. Nachdem ich über diesen Gefährten berichtet habe, möchte ich über einen Verstorbenen sprechen. Rana Mukarram Rana Naimuddin Sahib, Sohn von Firozdin Munshi Sahib. Er verstarb in den letzten Tagen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war krank seit längerer Zeit. Am 9. April verstarb er. Er war krank und verschiedene Leiden hatte er. Die Ärzte hatten ihm vorher gesagt, dass das seine letzte Zeit ist, aber er wurde immer wieder gesund. Und wann immer er wieder laufen konnte, kam er wieder hierher in die Moschee. In seiner letzten Krankheit konnte er sich dann nicht mehr, wurde er nicht mehr geheilt. Rana Sahib wurde gemäß den Dokumenten im Jahre 1934 geboren, aber andere Dokumente weisen auf 1930 oder 1932 hin, jeden 40 Jahre alt. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater Firozdin Sahib, der im Jahre 1906 durch den feisten Messias Islam das Bait machte. Und nach der Teilung von Indien und Pakistan wanderte seine Familie nach Pakistan aus, in Lahore, und dann 1948 ging Rana Sahib nach Rabwa. Dann stellte er sich dem Furqan-Bataillon zur Verfügung, und danach hat Hazrat Khalif Masih Sani Rana Sahib in Mirpur Khas, nach Mirpur Khas zu seinen Grundstücken geschickt, wo er blieb für einige Jahre. Er war einer der ersten in den Nizam Wasiyyat, ein langer Mensch, der eine lange Zeit im Wasiyyat verbracht hat, 1951. Seine Frau war Sara Parveen, die Tochter von Daulat Khan Sahib, die Enkelin von Daulat Khan Sahib, dem Gefährten des feisten Messias al-Islam.
Und gemäß den Dokumenten des Büros steht geschrieben, Amla Hifazat Khas Rana Naimuddin Sahib war am 3. August 1954 als Reservist on Duty kam er, und dann 1959 blieb er als Bodyguard in Amla Hifazat Khas, als Hazrat Khalif Masih Sani anhu aufgrund der Arbeit des Tafsir in Nakhla war, konnte auch Rana Sahib dort dienen für den Schutz, und er war auch für den Generator zuständig, für den Dieselgenerator, und in diesem kleinen Ort hatte er den Schutz übernommen. Gemäß dem Wasiat-Büro war er 1978 von Amla Hifazat fertig, und dann in Halabja und Sahiwal diente er als Khadim Masjid in der Moschee, und 1984 wurde die Moschee angegriffen in Sahiwal, wo er auch im Schutzdienst war, und dort, als die Feinde ihn angriffen, antwortete er, und Rana Naimuddin Sahib und 11 Personen wurden verhaftet. Und Rana Sahib hatte die Möglichkeit, am 26. Oktober 1984 bis März 1994 als Asir-e Rahe Maula für die Jamaat gefangen zu sein. Die Polizei hatte nicht die Angreifer zur Rechenschaft gezogen, sondern 11 Personen der Jamaat verhaftet, und sie wurden bestraft. Dieser Fall wurde dem Militärgericht vorgetragen, ein besonderes Gericht unter der Zeit von Ziaul Haq, und 1984 begann die Anhörung, und bis 1. Juni 1985 geschah die Anhörung. In dieser Zeit waren erst 11 Personen drin, aber danach 7. Rana Naimuddin Sahib gehörte auch zu ihnen. Deren Entscheidung wurde vertagt. 2 wurden entlassen, 2 gingen ins Ausland, und die 7 Personen waren dort. Und dieses Militärgericht hatte Elias Munir Sahib und Murabi Silsila und Rana Naimuddin Sahib des Todes angeklagt. Und die 5 restlichen Gefangenen wurden 25 Jahre wurde ihnen Freiheitsstrafe verhängt. Lahore High Court hatte noch im März 1994 entschieden, dass sie entlassen werden müssen. Am 19. März 1994 wurden alle entlassen, und diese Asir-e Rahe Maula blieben 9,5 Jahre im Gefängnis. Auf dem Wege Allahs mussten sie diese Gefangenschaft ertragen und hatten diese Ehre, dass sie Asir waren. Die Feinde hatten aufgrund ihrer Freilassung wieder Einspruch erhoben, und im Mai 2013 begann die Anhörung. Aber da beide außerhalb des Landes waren, konnte nichts passieren. Und dieser Fall ist immer noch offen. Die Polizei war folterte diese Menschen, und sie sagte zu ihm, du bist der Bodyguard deines Kalifen gewesen, deswegen wurdest du geschickt, um uns und die Muslime zu töten. Als Rana Naimuddin Sahib freigelassen wurde im Jahre 1994, kam er nach London, und auch hat dann im Amla Hifazat gedient, trotz seines hohen Alters. Im Jahr 2010 verstarb seine Tochter und einige Zeit später seine Ehefrau.
Er fragte mich, ob er nach Pakistan gehen darf. Es war schwierig, aber ich sagte, dass er hingehen soll, wieder schnell zurückgehen soll. Und er ging für einige Zeit dorthin und kam wieder zurück. Er hat einen Sohn und 4 Töchter hinterlassen. Sein Sohn, Rana Wasim Ahmed, ist Waqf Zindagi. Im Büro Privatsekretär dient er. Und seine 4 Töchter sind auch in London. Sein Sohn schreibt, er hat uns immer gelehrt, unser Vater hat uns immer gelehrt, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben und dass alles mit dem Khilafat verbunden ist. Er war auch ein Geliebter des Khilafat und ging zum Duty und sagte, wenn ich den Kalifen der Zeit sehe, werde ich jung. Und das ist auch der Grund, warum ich Duty mache, sonst wäre ich im Bett gebunden, wenn ich nicht zum Duty kommen würde. Er kam 2-3 Stunden vor seinem Duty immer und war immer bereit. Und der Sohn sagt, wenn ich ihm sagte, es ist noch sehr viel Zeit zum Duty, dann sagte er, na, was soll ich denn zu Hause machen? Dr. Hasham schreibt, ich habe seine Papiere gesehen und ich war sehr verwundert, dass er mit dieser Krankheit und in diesem hohen Alter diente und die Menschen bleiben zu Hause oder ruhen sich aus in dieser Zeit oder werden gepflegt. Aber er ging und lief und sagte ständig, das Geheimnis meiner Gesundheit ist, dass ich komme und mit dem Kalifen der Zeit bin. Rana Sahib schreibt, sein Sohn, ich drückte ihn und einmal massierte ich ihm die Beine und ich ging zu seinem Knie und er schrie auf und ganz leise. Und ich sagte, was ist los? Und er sagte, nein, nichts. Ich fragte, nein, Vater, was ist los? Er sagte, das sind die Wunden des Gefängnisses, die ich ertragen musste. Er war immer geduldig. Und im Gefängnis wurde er auf unglaublich, in Pakistan auf unglaublich qualvolle Art und Weise gefoltert. Er war aber sehr geduldig und auch hier war er immer sehr geduldig. Wenn er krank war, sagte er dies niemandem, sondern sagte, Alhamdulillah, mir geht es gut. Sein Gehorsam gegenüber dem Khilafat war sehr, sehr hoch. Der Sohn sagt, ich war einmal bei meinem Vater und sagte, er soll mir alte Geschichten erzählen. Da sagte er mir einmal, als Hazrat Rifum Sisani anho in Jabba ging, in Nakhla, als er diese Tafsir schrieb, war ich mit ihm. Wie ich vorher sagte, blieb er auch dort. Und er sagt, dass Hazrat Rifum Sisani einmal mit mir unzufrieden war und zu mir sagte, geh in die Moschee und mach Istighfar. Ich ging in die Moschee in Jabba. Es war eine kleine Moschee, die nicht vollständig gebaut war, und machte Istighfar in der Moschee. Als ein Sturm kam und ein Regen kam, ich blieb aber dort im Freien und machte Istighfar. Und es verging eine ganze Zeit und auch eine Lampe, die da war, war erloschen. Und Huzur, also Musisani sagte, wo ist Naim hingegangen? Einige kamen in die Moschee und fanden mich und sagten, Huzur ruft sich. Er sagt, als ich zu Huzur ging, zu Hazrat Musisani ging, sagte Hazrat Musisani, ich wusste, du wirst in der Moschee sein. Geh, ich habe dir vergeben. Er schreibt, sein Sohn schreibt weiter, als Hazrat Musisani das Tafsir schrieb, da diente er dort, Hazrat Muslim war immer sehr glücklich, darüber zu berichten. Er sprach immer über die glücklichen Sachen, aber über die Qualen und über das Leid sprach er nie. Er war ein sehr liebevoller Vater, ein wahrer Freund. Rana Wasim hat auch, als er Waqf machte und er sagt, als mein Waqf angenommen wurde, sagte er zu mir, das ist eine große Verantwortung, die du trägst. Mach immer Istighfar und sei treu deinem Waqf. Und wenn dir jemand Leid zufügt, diskutiere nicht, sondern überlasse es Allah und sei geduldig. Immer zu geduldig. Allah ist mit denen, die geduldig sind. Er ermahnte mich wie ein Freund.
Und dann sagte meine Frau, also die Schwiegertochter von Rana Sahib, behandelte er auch immer wie mehr liebevoller als seine eigenen Töchter. Und er sagt, in Rabwa hatte mein Vater auch die Möglichkeit, Hazrat Ahmad-Jan zu beschützen, dort bei ihr zu sein. Als er Wasiat machte, motivierte er auch seine Verwandten, Wasiat zu machen und war immer sehr regelmäßig in seiner Janda am 1. des Monats und dann gab er seine verschiedenen Kosten aus. Er half immer anderen, auch finanziell, und niemals sprach er darüber. Seine Töchter sagen, dass unser Vater mit dem Khilafat so sehr verbunden war, dass wir sehr verwundert waren und immer mit Stolz darauf schauten. Wann immer es um den Kalifen der Zeit ging, weinte er und hatte Tränen in den Augen voller Liebe. Er respektierte seine Vorgesetzten. Seine Tochter hat geschrieben, wir Schwestern gingen ins Privatsekretärbüro mit unserem Vater und warteten für das Mulakat. Da kam unser Vater stand auf, als er auf dem Duty war, und wir waren sehr verwundert, was passiert war, und wir sahen, dass der Naib of Sarifazat im Büro war und gekommen war wegen einer Arbeit, und in seinem Respekt stand er auf einmal auf und er blieb stehen, bis er dort war, und als er nach draußen ging, saß er wieder. Das waren einige Beispiele, sagt sie, aber dieses Beispiel, diese Minuten haben uns viel gelehrt. Er hat uns immer ermahnt, wenn ihr in der Welt etwas erreichen wollt, dann sollt ihr mit dem Khilafat verbunden bleiben, wie ein Magnet mit einem anderen. Und sie sagt, dass als vor einiger Zeit, jetzt vor einigen Tagen, unser Vater uns Idi gab, da sagten wir, oh, Abajan, der Ramazan ist doch noch gar nicht da. Und er sagte, nein, ich möchte hier nicht das verspäten. Kurz vor seinem Tod gab er diese Geschenke an seine Kinder und seine Schwiegertochter. Und die Schwiegertochter sagt, wie ein Vater kümmerte er sich um mich. Als mein Vater starb, sagt sie, sagte er zu seinem Sohn, ihr beide sollt nach Pakistan gehen und dort teilnehmen in dem Janaza. Und die Ehefrau schreibt, die Schwiegertochter schreibt, wenn ich nachts aufstand, da hörte ich, dass mein Schwiegervater immer betete. Er hatte eine sehr enge Beziehung zum Khilafat und jeder hat es geschrieben, wie treu er dem Khilafat war. Und er sagte immer, ich bin aufgrund der Gebete des Kalifen der Zeit im Gefängnis gewesen und genau deswegen bin ich auch hier. Durch die Gebete des Kalifen. Und er sagte, derjenige Präsident, der auf meinen Tod unterschrieben hatte, sind die Gebete des Kalifen, die ihn vernichtet haben. Und Rana Sahib ist ein lebendiges Zeichen gewesen für die ganze Welt. Eine Tochter Abida sagt, er ermahnte uns Kinder, ihr sollt immer mit Gott und dem Khilafat verbunden bleiben. Und das ist euer Leben. Und er sagte immer, wir sollen den Heiligen Koran rezitieren. Er war immer im Namaz und Tahajjud beschäftigt. Und sie sagt, ich habe nicht gesehen, dass er das Tahajjud nicht gebetet hätte. Niemals. Er betete immer das Tahajjud. Er war ein Schatz voller Gebete, war sehr gastfreundlich und kümmerte sich um die armen Verwandten. Rana Sahib berichtet über seine Eltern und auch über seine Frau immer sehr liebevoll und zahlte die Gender für sie, für alle. Und sie sagt, ich habe immer gehört, wie er eine Strophe rezitierte. Und er sagte, Ho Fazl Tera Ya Rab, oh Gott, wenn eine Segnung von dir kommt oder eine Prüfung, wir werden immer mit dir zufrieden sein in dem, was du für uns gelegt hast und womit du zufrieden bist. In deiner Zufriedenheit liegt unsere Zufriedenheit. Seine Tochter sagt, als unsere Mutter starb,
kümmerte er sich sehr um uns Töchter und auch mit seiner Schwiegertochter ging er genauso liebevoll um. Wenn er uns Geschenke gab, gab er sie erst der Schwiegertochter und dann uns und sagte immer, wenn du eine Tochter eines anderen Menschen bei dir zu Hause hast, dann solltest du sie noch liebevoller behandeln, weil ich Gott gegenüber verantwortlich bin dafür. Eine Tochter schreibt, er hat diese Zeit der Prüfung im Gefängnis in der Zufriedenheit Gottes verbracht und in der Liebe zum Glauben und zum Khilafat. Er hat niemals sich beschwert oder uff gesagt. Im Gebet wurde er nie spät und auch in der Krankheit betete er immer pünktlich. Und im Gefängnis hat er Nierenprobleme bekommen und die Oberhand gewann. Er hatte auch Atemprobleme bekommen aufgrund dieser Qualen. Aber er beschwerte sich niemals darüber. Er sagte immer Alhamdulillah und Gott sei Dank für alles. Sie sagt, er sagte, ich bin 87, 88 Jahre alt. Keine Ahnung, wie die Zeit vergehen wird. Wenn ich sterbe, dann nehmt mich nach Pakistan mit. Und er sagte zu den Töchtern, ich habe das Flugticket für euch schon reserviert. Das heißt, ich habe Geld für euch reserviert, damit ihr nicht abhängig seid von euren Ehemännern und gehen könnt. Aber er wurde jetzt hier begraben aufgrund der Zustände, aber gemäß seinem Wunsch wird in der Zukunft versucht werden, das Janaza auch zu überführen. Sein Neffe Rana Shabir in Tahirhat in Rabwa schreibt, während der Zeit der Gefangenschaft habe ich meinen Onkel sehr oft getroffen und wann immer ich ihn im Gefängnis sah und etwas übergeben wollte, da waren wir immer besorgt und er war immer glücklich und sagte, wir sollen geduldig sein und beten und war ein sehr großer Besorg, sehr geduldiger Mensch. Seine Neffin schreibt, bis 1980 war er im Qasr Khilafat und wann immer wir für die Jalsa dahin gingen und auch einige Nicht-Ahmadi-Familien dort waren mit uns, Gäste und unser Onkel und diese Frau, Rubina Sahiba, die Neffin von der Ehefrau, von ihm sagt, dass er seiner Ehefrau immer sagte, kümmere dich um die Gäste und kümmere dich um ihren Schlaf und um ihr Essen. Und er nahm seine Kinder und ging in die Küche oder in den Lagerraum zu schlafen und gab das Schlafzimmer den Gästen und sagte, das sind die Gäste des weißen Messias al-Islam, sie dürfen nicht leiden. Ein Neffe von ihm sagt, ich ging ihn im Gefängnis treffen und ich fragte, wie es ihm geht und wollte wissen, was passiert war. Da wurde er emotional und sagte, mein Kind, ihr sollt immer das Glaubensbekenntnis beschützen, auch wenn euer Leben dahergeht. Das macht nichts. Ihr sollt das Glaubensbekenntnis beschützen. Dieser Neffe sagt, ich fühlte, als ob diese Worte nicht von einem Menschen kommen, sondern von einem Engel kommen. Er war ein sehr mutiger Mensch für den Dienst am Khilafat und an dem Glaubensbekenntnis. Ein mutiger Ahmadi-Muslim. Und er sagt, als ich von Belgien nach London kam, sagte er, wenn du hierher gekommen bist, dann musst du mit dem Khilafat verbunden bleiben, wenn du wegen dem Khilafat gekommen bist. Und du sollst immer dem Kalifen der Zeit gehorchen, sonst bringt es dir nichts, hierher zu kommen. Dann sagte er, du sollst regelmäßig beten und immer Gott anbeten und ihn aufsuchen, wenn du Probleme hast, statt dich zu besorgen. Er war immer sehr
verbunden mit seinem Duty. Und die Menschen sagten, ruhen Sie sich aus. Aber er sagte, nein, mir geht es gut. Ich habe einen Bonus von Gott bekommen. Ilyas Munir Sahib, der mit Rana Sahib im Gefängnis war, schreibt, ich habe einen Großteil meines Lebens mit Rana Sahib verbracht und in dieser Zeit konnte ich ihn auch nicht sehen in der letzten Zeit wegen diesen Zuständen. Und ich habe 10 Jahre mit ihm im Gefängnis verbracht. Ich habe nicht einen Tag nicht gesehen, wo er entmutigt wurde, als der Militärdiktator ihm die Todesstrafe aussprach, war er sehr mutig und seine Familie hatte zwar kein Vermögen, aber er war immer sehr mutig und nie besorgt darum und sagte immer, diese Menschen haben sehr große Pläne, aber Gott wird alle beschützen. Und seine Kinder wurden alle verheiratet während seiner Zeit der Gefangenschaft. Ilyas Munir Sahib schreibt über ein Ereignis und sagt, als diese Menschen die Moschee angriffen und das Glaubensbekenntnis und die Verse des Heiligen Koran missbrauchten und dort er sagt, ich kann es nicht vergessen, wie er voller mutiger Stimme sagte, wie könnt ihr unser Glaubensbekenntnis, das Glaubensbekenntnis löschen? Wer seid ihr, dass ihr das tun könnt? Und er sagte, ich habe ihn nie Urdu reden hören, aber das war das erste Mal, dass er das in Urdu sagte, in großer Stimme, in mutiger, lauter Stimme. Und er bekämpfte 30, 40 Menschen, indem er sie angriff und indem er sie flohen. Und er hat mit vollem Mut diese Sache getan. Und als der Polizeioffizier fragte, wer hat geschossen, hat er eine Sekunde und einen Augenblick gewartet und ging nach vorne und sagte, ich habe geschossen. Und dann wurde er gefoltert und man zwang ihn, Amtsinhaber zu nennen, die ihn dazu aufgerufen haben. Aber dieser mutige Löwe wollte niemals die Jamaat in Gefahr bringen. Und das war auch die Wahrheit. Die Amtsinhaber wussten nicht einmal, was passiert war. Sie wussten nicht einmal, dass er auch ein persönliches Gewehr hatte. Und er kam nicht unter Druck und sagte ganz laut und deutlich, mit reinem Gewissen und voller Mut, dass er geschossen hatte. Und das war sein Mut. Und die Würde der Jamaat, dass Allah ihn von diesem Vorwurf befreite. Und bis zuletzt er der Jamaat und dem Khilafat dienen konnte. Ilyas Munir Sahib schreibt weiter, während der Zeit der Gefangenschaft, als sein Vater die Khutbat von Hazrat Khamsi Rabi ihm überbrachte, als während dieser Gefangenschaft Hazrat Khamsi Rabis Khutbat sein Vater ihm überbrachte, weil es MTA in der Form nicht gab. Diese Khutbat kam schriftlich und er brachte sie und Rana Sahib nahm mich mit und sagte, lass uns die Khutbah hören. Und die ganze Zeit, wo wir in diesen Gefängnissen der Todesstrafe, Todeszellen waren und als es Pausen gab und wir hinausgehen konnten, sie waren in Einzeltodeszellen und als man ihnen etwas Pause gab und sie zusammen eine gewisse Zeit verbringen konnten, diese Zeit nutzen sie nur, um die Freitagsansprache zu hören. Dann sagt er, das Namaz Bajamaat, das, was wir verrichten durften, die Zeit, die wir hatten, die verrichten wir Bajamaat und wir nahmen andere Ahmadis im Gefängnis und während des Ramazan, sagt er, im Mai, Juni und Juli haben wir im Gefängnis gefastet und er hat trotz seines hohen Alters immer gefastet, Rana Sahib. Und er schreibt, dass es ein mutiger Mensch war.
इकट्ठे होने का जो वक्त था वो सिर्फ खुतबा सुनने के लिए वक्फ कर देते और बड़े अहतमाम से Und als man ihm die Todessprache aussprach, फिर कहते हैं कि war er auch immer sehr mutig. जमात हो सकती थी उसके लिए बकायदा एहतमाम करते बल्कि बहुत औकात Und auch die fremden Menschen spürten dies. रमजान का जहाँ तक ताल्लुक है तो कहते हैं कि हमें मई जून और जुलाई के सख्त रोजे जेल में आए Auch der Militärdiktator hatte unterschrieben राना साहब अपनी बड़ी उम्र und ein Gefängniswärter kam und sagte, Busurgo, schaut mal, wie diese कहते हैं Mirzai sind. कि Sie sind am Sterben, aber man sieht es ihren Gesichtern nicht an. Sie sind glücklich. और पूरी बशारत के साथ हर सूरत हाल का मुकाबला किया Und Ranasab sagt, ich wusste, dass er nicht weiß, wer ich bin. जब इनको सजाए मौत Und Ranasab fragte, hast du gesehen? Er wusste nicht, wer ich bin. Und बड़ी हिम्मत ich fragte ihn, Ranasab sagt, ich fragte ihn, weißt du, wer ich bin? Er sagte, nein. Er sagte, ich bin derjenige, der die Todesstrafe bekommen hat und ich bin einer der Ahmadis. ने भी महसूस की Und er war extrem verwundert und geschockt, wie diese Menschen, wie mutig diese Menschen waren. हुक्म मिलने के सजाए मौत का हुक्म मिलने के दूसरे सदर ने भी तस्वीर Rana Naimuddin Saab hat einen Brief von Hazrat Misirabi bekommen, den ich vorlesen möchte. Im Jahre 1986 hat Hazrat Misirabi, September 86 hat Hazrat Misirabi ihm geschrieben. Ein Teil davon werde ich vorlesen. Ich habe Ihre aufrichtigen Briefe erhalten. Sie sind ein felsenfest überzeugter, gläubiger Mensch. Voller Stolz kann ich Ihnen dies sagen. Und wenn Sie hohe Ränge bekommen wollen, dann muss man durch diese Prüfungen gehen. Und ich bin sehr stolz und auf Ihren Mut. Sie sind die Früchte und die blühenden Äste des Baumes des feisten Messias al-Islam. Allah wird Sie nicht verloren gehen lassen. Die Gebete der Jamaat sind mit Ihnen und meine Gebete sind mit Ihnen. Ich hoffe, Sie haben auch mein Nazm gehört. Ich habe Salam und Liebe für Sie überbracht. Möge Allah Sie mit seinen Engeln retten und mit ihnen sein und von den Klauen des Feindes befreien. Das hat Hazrat Misirabi Rana Sahib geschrieben. Mubarak Siddiqui Sahib berichtet, einmal fragte ich ihn über seine Zeit der Gefangenschaft und über die Qualen im Gefängnis. Und er sagte voller Lächeln, wir Ahmadis sind für den Kalifen der Zeit da und ich bin immer zufrieden in der Zufriedenheit Allahs. Er war sicherlich bis zuletzt immer zufrieden in der Zufriedenheit Gottes. Wann immer man ihn fragte, auch ich fragte ihn, er sagte immer Alhamdulillah, kam aus dem Krankenhaus und kam am nächsten Tag aufs Duty und betete auch für mich. Wie ich gesagt habe, die Ärzte hatten gesagt, dass solche Menschen, die solche Probleme, gesundheitliche Probleme haben können, eigentlich nicht das Haus verlassen. Aber er kam und machte das Duty und diente. Und die Menschen waren sehr verwundert. Die Ärzte waren bestimmt verwundert, aber sie wussten nicht, dass er eine solche Emotion für den Glauben und für die Liebe für das Khilafat hatte und ein Schmerz, um in der Nähe des Khilafats zu bleiben, die ihn in die Moschee brachte. Dieser Schmerz brachte ihn in die Moschee und aufs Duty. Ich habe auf seinem Gesicht immer gesehen, wie zufrieden er war und wie liebevoll und wie er das Khilafat liebte. Möge Allah auch im Jenseits mit ihm Liebe und Gnade und Barmherzigkeit erweisen und ihm einen Platz unter seinen Geliebten gewähren. Ich kenne ihn seit meiner Kindheit, wie ich gesagt wurde, als er in Jaba in Nakhla mit Hazrat Khamsi Sani diente. Auch wir waren für einige Tage dort im Sommer und er behandelte uns immer liebevoll, auch damals. Und nach dem Khilafat hat er ein extrem hohes Maß an Treue gezeigt mit mir, wie auch in den Ereignissen berichtet wurde, wie wir gerade gehört haben. Diese sah man immer zu in ihm. Möge Allah auch seinen Kindern die Kraft geben, immer mit Treue dem Khilafat zu dienen und seinem Vorbild zu folgen, dem Vorbild des Vaters zu folgen.
wegen diesen Zuständen konnte ich sein Janaza nicht verrichten, wegen der Vorgaben der Regierungen. Und das ist natürlich auch schmerzhaft, aber inshallah werde ich auch das Janazarei von ihm verrichten. Zuletzt möchte ich auch aufgrund der Pandemie sagen, dass wir für die Ahmadi Kranken beten sollten. Beten Sie für alle, möge Allah allen Gesundheit gewähren und auch uns beschützen und die Kraft geben, seinem Wohlgefallen zu folgen. Und möge er uns die Kraft geben, unsere Gottesdienste auf die beste Art und Weise zu verrichten. Und möge dieses Übel schnell vorübergehen und möge Allah auch der Welt die Kraft geben, zu erkennen, dass sie den einen Gott erkennen. Gott anbeten, die Gottes Einheit erkennen. Möge Allah allen gegenüber Barmherzigkeit erweisen. Amin. दोबारा आजकल के मर्ज के हवाले से ये भी कहना चाहता हूँ कि अपने अहमदी मरीज हैं बाज उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला सबको शिफाए कामिला अता फरमाए और हमें भी अपनी रज़ा की राहों पर चलने की तौफीक अता फरमाए, सही रंग में हमें इबादत का हुकूकुल इबाद का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए और जल्द ये बला हमसे दूर फरमाए, दुनिया को भी समझ और अकल दे, वो भी एक खुदा को पहचानने वाले बने, खुदा ताला की इबादत करने वाले बने, तौहीद को जानने वाले बने। अल्लाह ताला सब पर रहम फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر